Kapitel 48 Über Moab. So spricht Jahwe, der allmächtige Gott Israels: Weh den Bewohnern von Nebo, ihre Stadt ist verwüstet. Schande über Kirjathaim, denn es wurde besiegt. Die Felsburg ist beschämt und geschleift. Mit Moabs Ruhm ist es vorbei. In Heschbon hat man seinen Untergang geplant. Kommt, wir rotten sie aus der Völkerwelt aus. Auch du, Madmen, wirst bald verschwinden, das Schwert kommt hinter dir her. Horch! Aus Horonaim hört man Geschrei. Alles ist verwüstet, ein großer Trümmerhaufen. Moab ist gebrochen, die Kleinen hört man schreien. Beim Aufstieg nach Luhit weinen sie laut. Am Hang von Horonaim hört man entsetzliches Geschrei. Flieht und rettet euer Leben! Seid wie ein Wacholder in der Wüste. Weil du auf deine Werke und Schätze vertrautest, wirst auch du bezwungen werden. Dein Gott Chemosh wird in die Verbannung geführt, seine Priester und die Oberen dazu. Der Verwüster kommt in jede Stadt, keine kommt davon. Im Jordantal wird alles vernichtet und die Hochebene völlig zerstört, wie Jahwe es befohlen hat. Gebt Moab Flügel, damit es entfliehe im Flug. Seine Städte werden zu Wüsten, in denen keiner mehr wohnt. Verflucht, wer Jahwes Werk nachlässig tut, verflucht, wer sein Schwert beim Blutvergießen hemmt. Von Jugend an war Moab sorgenfrei. Wie Wein durfte es ungestört lagern, niemals umgegossen von Fass zu Fass. Nie musste es in die Gefangenschaft. So ist ihm sein Geschmack geblieben, sein Geruch veränderte sich nicht. Deshalb ist jetzt der Tag nicht mehr fern, spricht Jahwe. Da schicke ich ihm Kellermeister. Diese füllen Moab um. Sie leeren seine Fässer aus und zerschlagen seine Krüge. Von Chemosh, seinem Gott, wird Moab bitter enttäuscht, wie Israel von dem Stierbild in Bethel, auf das es sich verließ. Wie könnt ihr sagen, wir sind Helden, Männer zum Kampf geboren? Moab ist verwüstet, seine Städte wurden erstürmt und seine besten jungen Männer wurden zur Schlachtbank geführt. Das sagt der König. Er heißt Jahwe, der allmächtige Gott. Moabs Untergang steht nahe bevor, sein Unglück kommt sehr schnell herbei. Sprecht ihm euer Beileid aus, ihr Nachbarn und alle Bekannten, und klagt. Wie schnell zerbrachen ihm Ruhm und Macht! Steig herab von deinem Ehrenplatz und setz dich in den Staub, du Einwohnerin, Tochter von Dibon. Denn Moabs Verwüster kommt auch gegen dich und wird deine Festungen zerstören. Stellt euch an die Straße und schaut, was da kommt, ihr Leute von Aroer. Fragt die Flüchtlinge, sprecht die Entkommenen an, fragt: Was ist passiert? Sie werden euch sagen, mit Moab ist es aus, es ist schmachvoll zerbrochen. Heult und schreit um Hilfe, sagt auch den Leuten am Arnonfluss, Moab ist vernichtet. Das Strafgericht kam über das Hochland, über Holon, Jahaz und Mephaat, über Dibon, Nebo und Bet-Diblataim,
über Kirjatayim, Bet Gamul und Bet Meon, über Kerjot und Bozra und alle Städte Moabs, die fernen und die nahen. Die stolze Macht Moabs brach ab, wie ein Horn, seine Kraft ist gebrochen, wie ein Arm, spricht Jahwe. Macht Moab betrunken, denn gegen Jahwe spielte es sich auf, damit es hinklatscht in sein Erbrochenes und selber zum Gelächter wird. Oder diente Israel dir nicht zum Gespött? Hast du es denn beim Diebstahl erwischt, dass du spöttisch den Kopf geschüttelt hast, so oft du von ihm sprachst? Verlasst die Städte und wohnt in den Felsen, ihr Bewohner von Moab. Macht es wie die Tauben, die nisten, an den Wänden der offenen Schlucht. Wir haben gehört von Moabs Stolz. Denn Stolz ist es über jedes Maß, von seinem Hochmut, seinem Geltungsdrang und seiner Überheblichkeit. Auch mir ist seine Überheblichkeit bekannt, spricht Jahwe, und sein unaufrichtiges Geschwätz, das seinen Taten nicht entspricht. Darum klage ich laut über Moab, ich schreie um Hilfe für dieses Volk. Ja, man stöhnt über Kir Heres, und mehr als über Jaser weine ich über dich, du Weinstock von Sibma. Deine Ranken reichten bis ans Meer von Jaser. Doch über Sommerobst und Weinernte kam der Verwüster. Verschwunden sind Freude und Jubelgeschrei aus dem Garten und dem ganzen Land. Kein Traubensaft fließt in die Fässer, kein Winzer keltert. Der laute Ruf ist kein Jubelruf mehr. In Heschbon rufen die Menschen um Hilfe, man hört sie bis Elale und Jahaz. Man klagt von Zoar bis nach Horonaim, ja bis nach Eglat-Schelischia, denn auch das Wasser der Oase von Nimrim wird zur Wüste werden. So beende ich in Moab, spricht Jahwe, den Aufstieg zur Opferhöhe und den Götzendienst. Mein Herz ist tief erschüttert um Moab, es klagt wie eine Trauerflöte um die Leute von Kir Heres. Sie haben alles verloren, was sie besaßen. Jeder Kopf ist kahl vor Trauer, und jeder Bart ist geschoren. Alle Hände sind blutig geritzt, der Trauersack ist angezogen. Über allen Dachterrassen Moabs und auf allen Plätzen hört man es klagen. Ich habe Moab zerschlagen wie ein Gefäß, das keiner mehr will, spricht Jahwe. Ach, wie ist Moab zerbrochen, wie hat es sich schmachvoll zur Flucht gewandt. So ist es allen seinen Nachbarn zum Gespött und zum Entsetzen geworden. Denn so spricht Jahwe: Seht, wie ein Adler schießt er heran, breitet seine Flügel gegen Moab aus. Genommen ist die Stadt, die Festung ist erobert. Die tapferen Männer bekommen Angst wie eine Frau in den Wehen. Moab wird als Volk vernichtet, weil es sich gegen Jahwe erhob. Grauen und Grube und Garn über dich, Bewohner von Moab, spricht Jahwe. Wer vor dem Grauen flieht, fällt in die Grube, und wer es schafft, herauszukommen, verfängt sich im Netz. Denn ich bringe über sie das Jahr ihrer Abrechnung, spricht Jahwe. Erschöpfte Flüchtlinge suchen in Heschbon Schutz. Doch Feuer geht von Heschbon aus, eine Flamme schlägt aus Sihons Palast. Sie hat die Schläfen Moabs versenkt, den Scheitel der lärmenden Schreier. Weh dir, Moab, du bist verloren, Volk des Chemosh, denn deine Söhne kommen in Gefangenschaft,
deine Töchter in die Verbannung. Doch am Ende der bestimmten Zeit wende ich Moabs Schicksal, spricht Jahwe. Bis hierher geht das Gerichtswort über Moab.